heißt dieser Cars-Charakter? Natürlich Lightning McQueen. Nur echte Cars-Fans kennen hier alle 7. Wen haben wir hier? Klar, das ist Hook. Nummer 3. Sally stimmt ja klar. Wenn dir solche Videos gefallen, mach das Plus weg für mehr. Hier ist Nummer 4. Doc Hudson wäre hier richtig. Und hier? Das ist Sheriff. Die zweite Person. Die kommt, wenn du auf Teilen und dann WhatsApp drückst. Will unbedingt nochmal mit dir alle Teile schauen. Würdest du es machen? Und hier? Sarge stimmt sehr gut. Speicher das Video schnell, um es deinen Freunden zu zeigen. Kennst du den letzten auch? Schreib's in die Kommentare.